Milo bezeichnet. Vorname. Titus Agnus Milo, römischer Politiker. Milo von Trier, Bischof von Trier und Reims. Milo von Minden, Bischof von Minden. Familienname. Alexander Milo, deutsch-serbischer Schauspieler. Dusan Milo, slowakischer Eishockey-Spieler. Jean Roger Milo, französischer Schauspieler. Leon Milo, amerikanischer Komponist, Perkussionist und Klangkünstler. Linda Milo, belgische Marathonläuferin. Otto Milo, US-amerikanischer Aphoristiker. Roni Milo, israelischer Politiker und Rechtsanwalt. Sandra Milo, italienische Schauspielerin. Orte. In Italien. Milo, Stadt in der Region Sizilien. In Kanada. Milo. In Russland. Milo, historischer Name von Melauken, Kreis Labiau-Ostpreußen, seit 1946. Sallesje. Siedlung im Region Poles Oblast Kaliningrad. In Tansania. Milo ein Ort im Ludewar-Distrikt Njumb-Region in Tansania-Ludewar. In den Vereinigten Staaten. Milo. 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 Mil Milo, ein in Afrika weit verbreitetes Grundnahrungsmittel, siehe Mohrenhirse. Milo, die Erde muss warten, US-amerikanische Filmkomödie. Milo, das Grauen hat einen Namen, US-amerikanischer Horrorfilm. Den Markennamen des ehemaligen britischen Automobilherstellers Lambert Bross.